UNTERTITELUNG Stell dir mal vor, was das werden kann Ein Roman ohne Hauptfigur Schieb dir deinen Stilbruch in den Arsch Sie wissen meinen Namen, Glückwunsch Ich würde gern mit dir spielen Das ist der Preis des Ruhms Du hast auch gar keine Ahnung von der Welt da draußen Warum sind die alle so blöd? Am Applaus, bist du zu Hause? Natürlich Warum schreibt er so ein Bullshit? Lüde Kuh Ich krieg keine Luft Nein